So was hab ich noch nie erlebt! Steph, ich will damit sagen, du bist ne tolle Frau! Und warum kritisierst du dann dauernd, wie ich aussehe? Tu ich doch gar nicht! Ich hab früher Mädels gedatet, die waren zehnmal hübscher, aber hundertmal langweiliger als du! Und ich bin tausendmal lieber bei dir! Weißt du, du hättest dir deine Show sparen können. Mir ist egal, dass du pleite bist und ne Glatze hast. Das weiß ich, verflucht! Deswegen liebe ich dich!